Jungs, alles klar. Da ist der Crown Cletus natürlich. Im echten Leben der Chris. Das heutige Gameplay-Commentary wird mal etwas anderes. Wir sind jetzt zwar mittlerweile beim doch schon achten Teil angelangt. Und es bietet sich an, natürlich das Game zu kommentieren. Aber auf der anderen Seite, vielleicht wisst ihr es vielleicht auch nicht: Am Dienstag hat die Electronic Entertainment Expo gestartet. Die E3 sozusagen. Und die findet in Los Angeles jeweils statt. Und das ist eigentlich die grösste Game-Messe vom Jahr. Und es ist natürlich auch immer äußerst interessant, was dort gesagt wird. Es gibt jeweils Pressekonferenzen von Microsoft, Nintendo und Sony als Konsolenhersteller in dem Sinn, aber auch als Game Publisher. Und andererseits haben auch Ubisoft, Electronic Arts haben auch ihre Pressekonferenzen. Und es ist sehr interessant gewesen, das mitzuverfolgen. Einerseits kann man das live im Stream oder eben auch auf den Videos. Heutzutage ist das alles ziemlich cool. Ich spiele jetzt hier mal weiter und erzähle ein bisschen weiter. Einerseits haben sie ja eben auch das Black Ops 2 gezeigt. Und die, die eben mit diesem Zukunftssetting nichts anfangen können, denen möchte ich halt einfach mal, ja, die Überlegung geben: Jetzt haben wir so viel im Zweiten Weltkrieg gespielt, jetzt haben wir so viel eigentlich die moderne Zeit gebraucht als Setting und ja, von dem her ist doch eigentlich der Schritt in die Zukunft, das wird ja sicher kein Halo, das ist jetzt schon klar, aber der Schritt in die Zukunft öffnet einem halt einfach auch neue Möglichkeiten. Und rein von dem her kann das eigentlich spielerisch wirklich, wirklich interessant werden. Da oben, okay, der hat zugemacht, easy. Ja. There was no need to announce my arrival in that part of town. I'd drawn more than enough attention already. Aber ja, wie gesagt, es könnte sehr interessant werden. Sie scheinen sehr viel Zeit auch in Multiplayer zu investieren, obwohl dass man im Moment noch nichts von dem gesehen. Also, was man bisher gesehen, ist Singleplayer-Kampagne und ja, was gesagt wird, das sind alles nur Spekulationen und Gerüchte. Können wir uns überraschen. Aber wie gesagt, wow, was ist das für ein Typ? Gebt ihm eine Chance, wenn es rauskommt Ende Jahr. Ich weiss, dass sich gewisse am Black Ops ein bisschen gestört haben, aber es ist definitiv in meinen Augen. Oh shit, shit, shit. Ein Versuch wert. Weil es ist gleich noch ein Call of Duty, ihr werdet dort Killstreaks haben und so Zeugs, die ihr in anderen Games nicht in dieser Form habt. Ihr werdet vielleicht wieder mit dem Specialist Package können umziehen. Ja, das zu dem eben. Ja, wir werden es sehen, wie es wird. Hey, der Typ steht immer noch. So. Wir werden sehen, wie es wird. Lassen wir uns überraschen. Was auch immer ein interessanter ist natürlich Electronic Arts Shit mit Battlefield. Und äußerst speziell finde ich, wirklich äußerst speziell, jetzt gibt's den Battlefield Premium. Und dort bekommt man Map Packs gratis, es gibt neue Waffen. Neue Waffen finde ich geil, dass es das gibt, muss ich sagen. Und auch die neuen Fahrzeuge sind sicher noch cool. Aber ja, also irgendjemand von euch kennt vielleicht Call of Duty Elite und jetzt machen sie es einfach nachher. Ja, ist irgendwie auch ein bisschen leid, muss ich schon sagen. Aber vielleicht machen sie es ja auch ein bisschen besser als Elite. Weil dort hat es bis jetzt, auch wenn scheint die neuen Maps noch unterhaltsam sind, hat es sich eigentlich nicht wirklich gelohnt, muss ich sagen. Ja, ich tigere hier gerade ein bisschen in der Gegend rum. Moment, jetzt schnell. Ja, oder einfach hier rein, hä? Ah ja, schau jetzt. Sorry. Ah, ich recht verhängt. Haben wir sonst noch Gegner? Nein, sieht gut aus im Moment. Wobei. Oh, shit. Ich glaube, wir haben noch zwei Painkiller, das ist easy. Geile Sieg. Und die schiessen hure 97 Mal daneben. Egal. Also Battlefield Premium. Ich glaube sogar, dass PlayStation Leute im Vorteil sind beim Battlefield immer ein bisschen. Eigentlich so als Pendant zum Call of, was ich noch cool finde. Da bekommen sie das Zeugs, glaube ich, 2 Wochen eher. Also haben auch die PlayStation-Zocker mal einen Vorteil. Nein, finde ich gute Geste von Electronic Arts. Ist eine faire Sache, wirklich. Ja. Man kann gespannt sein, ob der Deal zwischen Microsoft und Activision erneuert wird oder ob in Zukunft alles gleichzeitig bekommen. Das werden wir sehen. Was? Waffen da oben ballern, das ist auch ein bisschen frech. Also, jetzt werde ich doch schon wieder verarscht. Oder kann man da irgendwie raufspringen? Nein, scheinbar nicht so, hä? Ah, okay, da. Also, ja, ein bisschen Texte und Zocken ist nicht immer gerade so simpel. Hey, nein, was leben die da für ein Leben? Hure Lady Hütten, leck du mir. Gut, immerhin der Knarre, hä? Okay. Also, noch einmal zurück zur E3. Was war noch gewesen? Das Far Cry 3. Ich hoffe, ihr kennt Far Cry. Ist dazu mal wirklich ein. Hey, wo ist der Typ? Oder ist der wirklich von innen gekommen? Also, der ist auch von innen gekommen. Also, das Far Cry dazu mal ziemlich cool gewesen, mit dem Dschungel und so, so ein bisschen frei und können machen, was man will. What the fuck, hey. Ja, nein, Jungs, auf dem Video sieht man ihn dann sicher, wo er steht. Aber, ah, mal, schau, schau, schau. Yes. Scheisse, Hurenschwenker. Holy shit. Also, eben, Far Cry dazu mal wirklich cool gewesen. Dann Far Cry 2, so ein bisschen in Afrika, in der Steppe und gleich auch ein bisschen im Dschungel. Hat eigentlich eine interessante Idee gehabt, aber ist dann spielerisch eigentlich ziemlich verkackt gewesen, hat's mir gedacht. Darum wir uns da auch ein bisschen verkacken. Und ja, jetzt das 3 ist wieder Dschungel. Und das 3 hat dann vor allem auch einen sehr, sehr geilen Multiplayer-Modus scheinbar. Auch ein bisschen mit Killstreaks, eher teamorientiert. Und dann ist es auch so, dass in meinen Augen, was ich jetzt von den Videos gesehen habe, dort wird es die beste Killcam geben, die es jemals gegeben hat. So wie die das Zeug dann zeigen, das ist wirklich absolut profimässig. Man kann exakt nachverfolgen, wo der Gegner war und Zeug und Sachen. Und ich meine, oh, was habe ich jetzt da? Pumpe in der Hand? Was, ich habe gar keine Pistole. Ach du Scheiße. Ja, super, mit der wird es alles Theater. Nein, auf was ich zurück von Killcam. Eben, im Call of ist sie ja eh auch gut. Aber im Far Cry ist es dann noch einmal eine andere Dimension. Da sieht man auch die Flugbahn von Kugeln und so. Ja, müsst ihr vielleicht mal ein Video einziehen. Auf YouTube könnt ihr eh Far Cry 3 Multiplayer. Oh shit. Ja, sorry zusammen, das ist live und unzensiert. Ich sollte mich ein bisschen mehr aufs Spiel konzentrieren. Also wiederholen wir das schnell. Aber auch könnt ihr ein Video reinziehen vom Multiplayer. Ich muss jetzt das schnell probieren zu meistern. Ah shit, ah okay. Das ist auch noch etwas, wenn ich den früh genug hätte runtergenützt, hätte er vielleicht diese nicht alarmiert. Wobei, so stressig ist das jetzt eigentlich nicht so. Nehmen wir zuerst den hier oben. Ja, wobei, ich bin tot! Hey, nein, da, hey, das gibt's ja nicht. Komm, Pumpe, komm. Jawohl. Also, jetzt müsst ihr hier richtig Scrap Gaming zuschauen. Aber wisst ihr was? Jetzt seht ihr auch mal, wie es mir eigentlich geht mit dem Max Payne. Scheiße. Ich hätte nicht können schiessen, aber es sind jetzt gleich ein paar rum. Also einerseits schaue ich mir natürlich auch ein bisschen dumm an, das ist keine Frage. Aber andererseits habe ich zum Teil schon ein bisschen Mühe. Wie wir jetzt hier auch gesehen, wenn ich noch am Texten bin. Also, zurück zur E3, Far Cry eben unbedingt auschecken. Auf der Facebook, auf der offiziellen Seite, was hat der in die Wanne geschossen? Auf der offiziellen Facebook-Seite kann man singen, liken und dann kann man sich dort eintragen und dann kann man im Sommer vielleicht an einer Beta, an einer geschlossenen Beta teilnehmen, wo man schon ein bisschen loszocken kann im späten Sommer, um genau zu sein. Und ja, das klingt eigentlich noch interessant. Wäre noch cool, wenn wir dort mitzocken können. Oh nein! Oh nein! Moment, ich muss jetzt noch einmal alles machen. Hey, hey, was für ein hure scheiß Debakel! Fick dich! Also. Fertig E3 getextet. Das ist das, was ich schnell erwähnen wollte. Informiert euch selber ein bisschen, wenn ihr Bock habt. Ja, da rüber kann er eben nicht, genau, das ist schlecht. Da, komm, oh, da ist auch noch einer, hä? Komm, schau jetzt. Ah, nein. Hey, was versteckt ihr euch so schwul? Also, dann machen wir da mal einen kleinen Rambo. Ja, okay. Also, da wäre weg. Diese haben wir hier hoffentlich breit. Nein. Ah, scheiße, da war jetzt für nichts gewesen. Kleiner Verschwender. Aber immerhin leben wir noch. Das ist das, was zählt. Jetzt haben wir da unten noch einen. Da oben. Ja. Schön, merci, hast du rausgeschaut. So. Haben wir. Das hätten wir auch. Jetzt also schnell chillen. Schnell. Ja, rausnehmen. Wo ist jetzt der? Dort oben, hä? Uiuiuiui. Hey, nein, was ist jetzt da passiert? Noch mehr? Hey. Ja, du machst jetzt gerade echt ein bisschen Druck, aber wir sind auch schon relativ weit im Game. So, come on, Headshots sind eigentlich so wichtig und mein Aiming ist so bekackt. Es ist schon fast ein bisschen traurig. Mensch, er schießt jetzt so schon wieder um sein Leben. Ui, ui, ui. Was? Also gut, da ist gelöchert worden. Jetzt ein paar Painkiller wären extrem hilfreich. Auf der Scheisse ist das Zeug sauber. Hier leider nicht. Da sind wir ein bisschen ärmlicher Verhältnis. Ist es geil, hä? Ist es geil da oben? Was bringt das genau? Das ist das Gesicht von dem nicht, der am Kacken ist, oder was? Ja, ja. Also, was haben wir dort noch? Ja, weißt du, ja gut, aus Stilgründen können wir die Pumpe schon beibehalten, aber ich finde halt, der Revolver hilft mir hier besser, distanztechnisch, auch wenn er nur 7 Schüsse hat. Nur 7 Schüsse. Okay. Ich bin gespannt, was da jetzt noch auf uns zukommt. Die Unterhaltung ist eigentlich schon noch gut bei diesem Game. Eben ja, ich habe auch meine Frustmomente, das habt ihr ja vorhin gesehen. Aber ja, wenn man kann zocken kann, wenn die ganze Zwischensequenzen kommen, das ist schon cool. Aber ich wollte eigentlich ein Game spielen, nicht wollen. Das war für nichts, das war Champion Fail. Also. Weißt du, kenne ich von der. Ah ja, das hat es echt gebracht, dass ich die aufgenommen habe, muss ich sagen. Shit. Was? Kann man doch noch Kampf machen, so ein bisschen Faust und so. Oh, Scheiße. Ja, das war jetzt eher traurig gewesen. Aber zweite Chance ist immerhin zweite Chance. Komm schon rein. Ja, erste geht runter. Zweite runter. Dort war noch einer gewesen. Dann haben wir den. Ja, was bringt das da, Mann? Shit. Zweimal leider drüber geschossen. Komm. Jawohl, jetzt noch den. Ja, dann haben wir. Da kann führen. Ja, das ist jetzt nicht schlecht gelaufen, oder? Irgendwann ist noch einer. Nein. Mama, ich höre einen schnurren. Ja, dort hinten. Jawohl. Saubere Arbeit, also es geht doch. Wenn man sich ein bisschen konzentriert und sich nicht allzu dumm anstellt. Und jetzt bin ich da gefangen, oder was? Okay, dann kann ich hier die Zeitlupe, Move, rausjumpen. Ah, auf der Seite hätte ich rauslaufen können. Egal. Mhm. Zwei Schüsse aufgenommen, danke. Oh, schön Platten am Laufen. Drogen untersuchen. Passos had told me about this stuff. Oxidado. They called it rust. Packed full of healthy ingredients like quicklime and kerosene. Cheaper, stronger, and deadlier than crack. Easily marketed to the poor and desperate. All in all, a fine, honorable way to earn a living. Ultra lady Scheiße in dem Fall. Also, was ist auf dem Tisch gelegen? Oder am Boden. Egal. Gell, tut's im Halfter. Cigarettes. Was ist das so speziell? Ah, okay. Und ein Gasding, ja voll, oder Propan, richtig. I couldn't find any clues in this place, so I decided to do my bit for the Ja, drugs das ist trade. Eh schön. Dann schön runterbrennen. Also, okay, ja, so kann man es eh auch machen. Aber er hat so doch auch können draufstecken. Aha, geht das Gas auch noch. Scheiße. Ja, zieh, Mann. Oh, das ist der Kommando Sombra, hä? So die harten Siechen. I was definitely in Commando Sombra territory. If Fabiana was still alive, she couldn't be far away. Okay. Also wäre schon noch easy, wenn wir es so langsam auf einen Hinweis würden stoßen. Was ist da oben? Gegner? Ah nein, chillig. What? Also in dem Fall hier durch. That Wow. much security, it had to be Serrano's pad. Since I was in the neighborhood, I figured he wouldn't mind if I dropped in and thanked him Scheiße, personally for his Faul, Mann. hospitality. Vai teu cu, filho da puta! It wasn't Hey, like nein, he wasn't hey, nein, expecting. Fuck it. Schade, haben wir keinen Sniper Rifle dabei. Was, jetzt muss ich aus dem Loch rausballern? Dann hat es ja wohl ins Hirn geschissen. Aber komplett. Was? Was ist jetzt vorhin da passiert genau? Was hat das jetzt für eine Waffe in der Hand? Komm schon raus. Also. Wo ist der? Ah, dort oben. So. Die hätten wir genommen, oder? Haben wir noch einen? Ja, oben. Ich weiß aber nicht, was im Schwierigkeitsgrad los ist. Das ist gerade wieder recht chillig. Also. Ja, zum Glück bin ich jetzt nicht verreckt. Ja, das mit dem recht chillig vernünftig. Oh, Scheiße. Das sind mehrere Ziele, hä? Wer hat mich gegeben? Der dort hinten? Nein, es zieht mich zu dem, oder? Ja, verwünscht. Painkiller geschluckt und weiter geht's. Ja, und das Leben ist schon wieder bergab. Da schießt jetzt noch weiter auf mich. Bullet Time ist einfach. Ja, ohne ging's nicht. Aber ja, zieht mich rein, ich bin schon wieder tot. Jetzt brenne ich noch. Ja. Jetzt ist richtig Action. Jetzt bin ich sicher noch richtig Feuer gesprungen. Liegt wieder am Boden. Ich lebe immer noch, das gibt's ja nicht. Oh, Scheiße! Ah, das ist die Rakete, ja, Logo, ja, sorry. Ein bisschen verhängt, ja. Ja, ich hab gemeint, ich muss ihm ins Gesicht schiessen. Ja, egal. Ja, weißt du, das Problem ist, ohne Painkiller. Ich bin sowas von tot. Und jetzt hänge ich hier noch im Zaun fest. Filho da puta! Você nunca vai sair daqui vivo! Komm schon, komm schon. Was hat er jetzt für einen Knarre in der Hand? Das I had gibt's to ja nicht. hope the king was in his castle. Das wäre ich gar nicht dabei. Weißt du, das habe ich auch schon geglaubt, dass in der Zwischensequenz aber so ist wie im Game. Aber jetzt hat er auch nicht die Waffe dabei. As I approached the spot, I could hear raised voices. Por favor, toma o dinheiro e vai Para de embora. chorar! Then I saw that Marcello had turned up with a suitcase full of money along with Fabiano's sister, Giovanna. I Was? only understood a little, but things were not going Não, well. rapaz, por favor. Das heisst, ihr eigenes Ding I wollen wasn't durchziehen. expecting quite so many armed goons, but there was no backing out now. I would just have to act harder than I felt. Put the guns down! Let the girls go. No one needs to die, asshole. Tomar no cu, seu gringo de merda! Vou matar sim! Don't you kill her! Don't you? Ok. Was? Was? Willst du mich verarschen, Mann? É a porra da UFE! Ó, você fica com o gringo! A gente fala quanto tem depois! Voll in den Ring geschossen. Atividade, caralho! Seu filho da puta! Hey, nein, warte, hey, der Typ hat sowas von Here I was verhangen. Again, with all hell breaking loose around me, standing over another dead girl I had been trying to protect. I'll give you a minute, buddy. Thank you. We'd only been married a short time. By now, she had been dead longer than I knew her. I still hadn't really forgiven myself for the Mona business, but I knew that was just grief. The insanity that comes with losing the life you had built. Michelle, I missed her with every part of my being. I hated the world for not killing me with her, and I hated myself for allowing this to happen to her and our little girl. But I knew I had to leave town. Excuse me. Max Payne? Somehow, I didn't think he was about to tell me I'd won the lottery. Ja, Jungs, das hat mich doch schon wieder vollgekackt, oder was? Weißt du, hat man nicht einmal auf dem gepflegten Friedhof eine ruhige Minute. If I could get back to Passos, we'd be in a slightly better position to handle this situation. Was hat der jetzt vorhin so eine Rolle gemacht, wenn ich auf Y? Also, schnell schauen. Woher kommen sie da? Ist das Beste, und ich glaube, das ist Idiot. Ich muss immer wieder sagen, die Pistole ist super, ey. Die Pistole ist super in diesem Game. Aber jetzt sollte man die gar nicht weggeben. Shit, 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 shit. Wo haben wir? Kommen doch alle führen zu mir. Und da wartet dann ein Geschenk vorbei. I was the reason Passos was here. Splitting without him would be beneath even an asshole like me. Was? Da habe ich jetzt leer geschossen. Weißt du, geht das nicht in denen ihre Herzen rein? Mal, da ist schon. Ja, der Motherfucker, komm für ein Bürschli. Ja, so schnell wird man abgeschossen. I knew I shouldn't have gone there, and that Passos might have to pay the price for my sentimentality. Sorry. I just had to say goodbye. Ah. You okay? I will be once we get out of here. I get the feeling those weren't the only guys DeMarco sent Ja, after. sie sind sicher richtig sauer. Got that feeling too. So. Ah, das ist nicht so gut gelaufen für den. I started to wonder if my luck was about to run out when I realized it had a long time ago. That's why I was here. There he is! The money's mine! Was mit dem Granatenwerfer? Jesus. Anything left to identify the bodies with. Hey, nein, die Typen sind wahnsinnig. You good? Yeah, I'm okay. Ja, also dann haben wir zuerst den, hä? Weg. Hey, nein, das geht gar nicht mit dem Zielen. In dem Slow Motion. Style, Schnissel. Ach, komm raus da. Also. I don't respond well to Was being nochmal? blown to bits. Also. Okay, die nehmen wir natürlich, die können wir eh brauchen. Was? Zwei? Das ist gut. Spaßeshalber. Ja, I see you, Bro. Komm noch ein Bürstchen. Wunderschön. Ah, Kimbo-Style ist. Oh. Was? Dann einfach runtergeklebt. Und der hat mich gegeben, oder? Ihr Ranzen, das ist ein Leiden. Oder nein, ein bisschen weiter oben als ihr Ranzen. Was, der lebt oben? So. Mal da abstehen hat, ja. Weil er hat mich jetzt genommen. Okay. Come on. Also, jetzt muss ich Mich hier schnell konzentrieren, ein bisschen genauer schießen. Spaß war gut gewesen, aber es ist alles ein Spaß. Dann flankieren, hä? Aber so weit ist das schon. Ist das noch? Nein, da ist noch dort. Und da ist auch einer vom Bürstli. Traut die Führer. Der hat sich getraut. Da traut sich auch einiges. Nein, ist der schwul? Alles geschwult. No disrespect natürlich. Ein bisschen Zeitlupe noch reinhaben hier. Dann wäre dieser Bereich jetzt auch clean. Also im Moment geht es eigentlich gerade. Vielleicht ist es auch immer am Anfang ein bisschen Anpassungszeit. Aber ja, ich finde auch eigentlich die Szene hier mit dem Oldschool Max fast cooler als die mit dem Neuen. Keine Ahnung, es passt einfach besser zu ihnen. Wobei die Neuen auch nicht schlecht sind. Aber Max Payne ist schon immer so ein bisschen düster gewesen. Either DeMarco had thrown an army at this job, or he'd put a high enough bounty on our heads to attract every contract-buying scumbag on the eastern seaboard. Yeah, but how are we gonna know who after him? Huh? I got hollow points. Yeah, look, we all got hollow points. Look, we'll split the bounty nice and even, all right? All right? Also gut, Kopf gehauen, ist auch gesagt. An aid worker? We'll work it out together. Okay? Look, cuz, how long we been doing this? I'm not giving no handouts. Not asking for a handout. Weißt du, sollte man hier nur noch lang genug streiten, dann würde sie sich selber umlassen. Oh, ja, gut, der andere geht rechts. Just look, Joe, Joe. Der lebt noch, oder? Jetzt nicht. Oh ja, und der hat mich genommen. Den. So. Ui, ui, ui. Weißt du, wo ist denn mein Kollege? Schießt einen ab und verpisst sich, Mann. Das geht's ja nicht. Also, das hätten wir auch geregelt. Passos had put some distance between ja, himself and the goons. Painkiller, ganz I meant to follow. Aha, also ganz ein geiler Schatten, hä? Da hat er einen. Verarsch mich nicht. Ja, Pumpi ist eigentlich immer ein bisschen für einen Arsch leider. Weil sie häufig auch mittlere Distanzen. Und dort. Naja, hier hat sie es jetzt schon gebrochen. Also ich gehe sie doch holen. Na, wobei, nein, nicht, wenn sie da vorne schon warten. Ich sie gar nicht verwutschen. Dieser wäre dort noch immer noch gewesen, ja. Irgendetwas wieder rot anzeigen. Achtung, voll raus. Und vielleicht kann ich sterben. Ah ja, schau jetzt, von hinten der Pumper. Come on. Dreh dich, Max. Max! Also, umgekehrt weggeschossen. Sind da noch Leute? Das gibt's ja nicht. Ah, okay, da. Schön, ja. Das ist jetzt Auto-Aiming, weißt du? Scheiß Aimbot! Der hilft aber schon noch da. Wenn man nicht genau weiss, woher das sie kommen. Sogar noch Kanten berührt hat. Und jetzt Ultra Slow Motion. Ultra. Okay. Ja, das war eher ein Streifschuss. Nicht, dass ich das hier gross zelebrieren will. Ich meine, jemand abschießen ist eh nichts Geiles, aber zum Zocken kann man das schon so machen. Also stylisch ist auch immer cool. Dann machen wir jetzt so eine kleine Rolle und was jetzt da vorne verpissen, oder? Ja. Ja, ich sehe, wir laufen hier jetzt auf die 30 Minuten zu. Es muss nächstens fertig sein. Very fucking funny. Whatever. You're Max Payne. I thought he was fucking Max Payne. Confusing, huh? Hey, you make one more move, and this guy, whoever the fuck he is gonna get fucking dead. Look, man, give yourself up, and DeMarco might have a change of conscience, huh? Might grant you one last reprievement. Ain't no reprievement gonna be found otherwise. Es sind nur 3. Nein, es könnten 5 sein. I don't even know who he is. Jump should be dead already! Think about it! Nein, das war nichts, das war ein schöneres Gesicht, aber er hat einfach nicht so schöne Fresse. Ja, jetzt ist einfach die Frage, was ich mit diesen mache, weißt du? Hey man, you alright? Ja. So, come on. Schön. Haben wir die, ha? Nein, irgendjemand hat mich einen. Scheiße, und jetzt sehe ich ihn nicht. Da ist er. Oder? Ja, wow. Das ist immer so frech, das ist schon noch cool gemacht. Was ist jetzt? So weit an, oder was? Da habe ich keine Chance. Nein, da habe ich wirklich keine Chance. Darum bewegen wir uns hier vorwärts. Schön ein bisschen Deckung suchen. Wenn ich ja nicht gerade in die Arme laufe. Und der wartet schön, oder? Ja, der hat schön gewartet. Dieser? Nein, da ist keiner rum. Aber irgendjemand? Nein. Irgendwann ist doch so einer noch. Ja, genau, da. Da hätten wir. Auch nicht unbedingt schön, aber down ist down. Yep. Und das wäre der letzte gewesen. Cool. Ja, merci, gell, hast schon einen abgeschossen, du Michi. Ja, es ist Feierabend jetzt hier. Aber da geht's nicht weiter an. Was? Sie laufen zurück und dann geht's weiter. Geht's ja nicht. Holy shit! What the hell is going on here? Don't worry about it. Just get out of here, okay? Sounds like a fucking war is going on. Calm down. Some poor bastard, quite literally on the graveyard Oh, das shift. ist leid, ja. Must have been wondering why there were suddenly more bodies above ground than below. Oh shit, Mann. Der Sniper, ja. Sniper! Ja, das ist leid. All I can hope for is that he Da hat didn't die even falsche hear the Schicht shot that übernommen. killed him. Get down. Aber eben, unsere Schicht ist fertig. Es dauert jetzt wirklich schon ein halbes Stündchen. Darum würde ich sagen, Only way through. soll ich schnell mal drauf schießen? You move up on him? That's anyone's guess. Nein, das geht nicht, oder? Nein, das kann man nicht mehr. Okay, also, wir säckeln jetzt hier noch raus wie ein Krieger. Das ist schnell gegangen. Machen wir hier Feuer oben. Hoffe, es hat euch gefallen. Auch ein bisschen die E3-Infos. Auch wenn es eben, wie gesagt, nicht so einfach ist, sich aufs Gamen und aufs Texten zu konzentrieren. Aber ja, schön zusammen.